Ups, da war drin! Ich hab ne Frage. Ja. Da, ich werd fragen? Ja, Sie können fragen. Einen Herrn mit der Strohhut. Ich hab ne Frage. Hast du in der Q-Box noch zwei Meister? Oh, der Herr, Sie werden immer einbindener. Werden Sie das? Ich kauf das Messer. Dann gibts schnipp! Ihre Ukulele? Ja. Segen Sie mir. Ja, ich geh einfach mal weiter so lange. Ja, bis später. Ja. Ja. Ey! Komm her! Na! Lass mich spielen! Lass mich ruhen! Wir sind ein Hellen, Digga! Ein Hellen, Digga! Merk, wie wir es nachher sehen! Ah, frei! Aua. Eier! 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 Oh, große Fehler. Was haben sie gesagt? Gehen wir mal kurz raus. Hast du Meister Eder gesehen? So, nehmen sie die Hände über den Kopf. Nein, ich kann das nicht. Nehmen sie die Hände über den Kopf, so. Ja, ich hab's. Nein, du darfst nicht rückwärts haben. YMCA Was? Du musst aufpassen, wo du hin gehst du orchestrisch. Es tut mir. Ach, Freilich. Ich hab's gesagt, schüttel ich die Witte auch. Na? Nicht? Komm, glasch hoch, mein Junge. Besaug ich mich hoch. Oh, ja. Oh. Mach mich voll an. Juhu. Ja, wo ist's weiter? Freilich. Ja, guck mal. Oh, Freilich. Das ist gut. Extra für dich. Das ist gut. Ja. Ja, geil. Ja, geil, super. Nimmst du mehr Bäuschlecken? Oh, echt nein! Freilich, holst du ab? Sie bleiben hier. Sie bleiben hier. Nein, ich bleib hier, aber nimmst du die scheiß Nadel weg. Es geht nicht. Ich hab noch gar keine Nadel in der Hand. Freilich, doch, sie holst du rein. Scheiß, bitte da! Runterfuss! Ich hau das Kaul! Ey! Ende hoch, Ende über den Kopf. Freilich! Ich hab noch meine Gitarre dazu. Ich hab noch meine Gitarre dazu. Typ hat mir noch so das HD, mein Name. Das kann ich mir so tun. Du denkst, du hast mich gekriegt, aber ihr kriegt mich nicht. Ihr konntet mich am Arsch, wenn ich dich seh. Ich kommst und hol's dir aufs Maul, du Arsch! Okay. Hast du's verstanden? Hab ich verstanden. Sau Preise, ich leg jetzt auf! Okay. Mann, das kannst du doch nicht machen. Nein, das kann ich nicht. Freilich, willst du mich verarschen? Ich will jetzt einen Haken! Wollen was? Einen Hotzen! Einen Hotzen? Einen Hopf! Einen Hopf, okay, dann lade ich auf ein Bier ein. Oh! Bär! Oh, die smolch! Nein! Scheiße! Jaaaaaaaaaah! Das freut ich nicht. Ich freut's jetzt essen. Nein. Stecken Sie mir den Finger nicht im Mund. Uiuiui. Hützekorps. Uiuiui. Los! Da!